Bald, bald ist soweit. Gibt's bald neue Auto, ja? Ja, neue Auto gibt's bald, ja. Es gibt bald Auto, ja. Ganz neue, ja. Die sind elektrisch, ja. Wirklich, wirklich, ja. Ja, ganz neue Auto, ja. Sie verbrauchen gar nix, ja. Ja, willst du ein Auto haben, ja. Dann musst du viel Geld investieren, ja. Willst du ein Auto haben, ja. Das fährt auch wirklich, ja. Das fährt und fährt und fährt auch, ja. Und verbrauch auch gar nix, ja. Jo, jo, jo. Ich hab das Problem gelöst. Gestern hab ich Besuch bekommen, ja. Von einem Raumschiff, ja. Sie haben mit mir beraten, ja. Wie man der Erde helfen kann, ja. Und dann hat er mir g'sagt, doch, ja. Er gibt mir ein neues Prozent ab, ja. Wo ein Auto gebaut wird, ja. Das gar nix verbraucht, doch, ja. Ja, ein Auto, was man baut, doch, ja. Verbraucht gar nix, gar nix, ja. Kannst du Tag und Nacht fahren, ja. Und dieses Auto verbraucht nix. Oh, die Energie, was er verbraucht, doch, ja. Die produziert er selber am Auto, ja. Und braucht nie mehr tanken, ja. Nie mehr an eine Steckdose, ja. Na, ist das ein Auto, ja. Ja, jeder wird sein Auto gerne haben, ja. Das musst du jetzt kennen, ja. Aber da musst du jetzt zahlen, gar. Sonst kriegst du ein Auto gar nicht, ja. Denn ich habe in dem Kopf, ach, ja. Wie man das macht, ach, ja. Und wenn mir was passieren sollte, ja. Kannst du hunderttausend Jahre warten, ja. Ja, ich habe alles in dem Kopf, ach, ja. Mein Kopf brummt wirklich, ja. Bei mir ist alles drinnen, gar. Ohne mich würde die Welt schlecht stehen, ja. Aber ich, ich bin die Zukunft, ja. Für ganz Europa, ja. Und für die ganze Welt, doch, ja. In meinem Kopf, da brummt es, ja. Ja, sowas brummen hört man selten gar. So ist es und so bleibt es, ja. Ja, bald kommt ein Auto, was nichts verbraucht, doch, ja.